So Leute, von heute Tesla Model Y Long Range. Der Kunde ist gekommen, weil er plötzlich Quietschgeräusche bei Bewegungen des Autos hatte, wenn es gefedert hat, beim Rangieren und so weiter, so ein komisches Quietschgeräusch. Ist er jetzt extra eine weitere Anfahrt hergefahren. Ich fahre Probefahrt, kein Geräusch feststellbar. Man muss auch sagen, es hat ein bisschen geschneit, nass. Ich habe direkt 2 Fragen gestellt, dann wusste ich eigentlich schon, was es ist. Habe das Auto hochgenommen auf der Hebebühne und jeder, der den Tesla Model Y 3er ist mir noch nicht aufgefallen hat und plötzlich irgendwo Quietschgeräusche von der Vorderachse bekommt. Und wenn es nass ist, meistens nicht so. Dann guckt euch an, was ihr machen müsst, um das Problem zu lösen. Und danke fürs Zuschauen. Sequência vai Thomas, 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 vai Thomas, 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 Thomas.